Ciao Leute und willkommen auf dem Kanal DK Money Tutorials. Wir starten grad Trouble in Mineville wieder einmal oder Mein Mafioso. Irgendetwas so heißt jetzt da neu auf dem Gommi HD Server und das ist ja komisch. Wieso mache ich da Kisten auf? Das ist jetzt very komisch. Hä? Da kann man nicht Trouble in Mineville. Doch. Ja, das habe ich jetzt noch nie erlebt. Dass wir nur noch nehmen. Ja, ich sehe, ihr seht vielleicht, 190 Karma habe ich. Oder ja, Karma. Und ja, nicht schlecht, finde ich jetzt. Und mal schauen, was wir sind. Ja, auf etwas Anständiges. Wäre noch geil. Oh. Mafioso, ich bin Mafioso. Wunderschön, also ein Traitor bin ich. Der, wo nur das eine kennen. Und das ist lang kein Video rausgekommen, es tut mir wieder sehr leid, denn viel zu tun kann mit Schule und Lernen und das hat einfach nicht mehr reinpasst mit dem Ding. Im Aufnehmen und so, und dann habe ich gedacht, lieber die Schule ist mir jetzt wichtiger, anstatt aufnehmen. Ist mir auch wichtig aufnehmen, aber die Schule geht halt natürlich vor für die Zukunft, oder? Und so eben. Und ja, da oben bringt es mir viel, wirklich sehr viel. Ich habe auch schon mal Folge aufgenommen, aber es ist wirklich dann sehr, sehr in die Hose gegangen. Wirklich scheiße bin ich gewesen, kann ich echt so sagen. Enttäuschend, wirklich. Und jetzt hoffen wir, dass die Runde besser wird da. Ich hoffe, es laggt euch nicht gerade da. Könnte sein, ich bin nicht sehr. Wer ist das da? Und da ist der toll. Geht jetzt auf meine Kappe, ich hoffe es. Ja, voll, ulala! Ja, 10 Karma dazu gekriegt. Nein, kann ich rechnen, 20. Einen haben wir schon gekillt und ja, was läuft so? Nächste Woche ist, glaub, Fronleichnam, so wie ich weiß. Würde ich Samstag und morgen ist Sonntag. Haben noch ein bisschen Chillen, rausgehen und was auch immer. Ist doch wunderschön mit Kollegen. Und dort sehe ich keinen. Und natürlich die, die es Wunder nimmt, was für ein Texture Pack ich habe. Ja, ich weiß welches. Sparks per Craft, 128 Pixel auf 128. Ja, ist jetzt hure schwer. Das Texture Pack kennt verschiedene und von dem her habe ich nur beim Bock gehabt zum Sagen. Wenn immer dran irgendwie neu suchen, aber irgendwie ist auf das Geilste, das ist auf das Geilste. Das Texture Pack ist auf King. Und ja, es sieht jetzt gerade so aus, als ob ich gerade zum Tester gehe. Das wird ein Scheiß, das wird scheiße. Ich schaue mal, ob dort jemand dort oben ist. Nope. Das wird heikel, das wird heikel. Mein Kollege ist drin, mein Kollege ist drin. Alter Schwede. Oh shit. Ich würde sagen, ihr verkennt mich. Sie wissen, dass ich es bin. 100 Pro, die wissen es. Aber egal. Dann würde ich sagen, wir verkennen mich. Ich bin jetzt nicht so gesprächig. Das könnt ihr hoffentlich noch nachvollziehen. Weil ich jetzt gerade konzentriert bin. Oh, mega konzentriert. Und da, eben wie schon mal gesagt, es tut mir wirklich leid, dass jetzt wieder mal keine Videos gekommen sind. Ich bin nicht grad, ja, es ist nicht gerade jeden Tag eins oder alle 2 Tage, muss ich zugeben. Und auch PS3 kommt bald wieder eins, habe ich geplant gehabt. Und das würde ich sagen. Ich freue mich drauf, ich hoffe, es gefällt euch. Ja, also, ja. Da würde ich sagen, Black Ops 2 kommt sehr wahrscheinlich auch mal ein neues Zombie, weil jetzt gibt es eine neue Zombie-Map, kann ich dann sagen, alles Weitere sage ich dann dort. Dann würde ich sagen, gehen ab. Ich bin jetzt dran. Scheiße, Mann. Ja, ich bin dran, schön dran bin ich. Ja, easy. Machen wir das Beste daraus? Nein, das ist nicht das Beste so. Aber ja. Hey Brusch, was kann man machen? Alter! Hey, der hat verteilt, Mann! King, hey, ja, muss ich sagen. Nicht schlecht gewesen. Wo soll ich herlaufen? Wenn ich da herlaufe, bin ich eh am Arsch. Oh no. Oh, jetzt hat er mich fast abgehauen. Jetzt so gelacht, Mann. Leben! Drei noch. Drei, ich muss kurz aufheilen, dann fight die Runde, ich bin da kein Mem, aber so nicht keine Chance. Und sonst, ja, ist eigentlich alles chillig. Wirklich. Alles chillig, nur der Typ verfolgt mich gerade hure übel. Das ist natürlich nicht so chillig, wenn man scheiß wenig Leben hat. Und jetzt. Ah, verdammt, ja. Noch nicht ganz heilig gewesen. Ja, da würde ich sagen, noch eine Runde zocken wir gerade rein da. Ist keine schlechte Runde gewesen, da würde ich sagen, bis nächstes Mal. Peace. Ja, ciao Leute, da bin ich wieder, ja, leider sind wir jetzt nicht in Trouble Mine, weil, ja, das, toll. Warte schnell, zack, zack, zack. Ja, leider hat es ein Problem gegeben auf dem Gomme HD Server, ich hoffe es mal, oder vielleicht auch mehr, keine Ahnung. Ich glaube, es ist eh an ihm am Server und ja, es ist natürlich jetzt ein Scheiß, ich hätte gerne noch mehr aufgenommen, aber ich glaube, es könnte noch ein bisschen länger gehen und auf dem Hive habe ich auch noch keinen Platz frei gefunden. Ist auch unendlich lang gegangen, habe ich gewartet, aber nichts gekriegt, bin auch wieder draußen gewesen. Ist ein bisschen schade, würde ich sagen. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen. Unsere 210 Karma-Folge. Karma? Keine Ahnung, ich weiß gar nicht, ob es so heisst. Ja, dann würde ich sagen, gebt mir doch ein Like, wenn es euch gefallen hat. Und sonst nicht. Ich würde sagen, ciao Leute. Peace.